in den Katakomben hier bei Tales of Berseria. Wir müssen uns erstmal um die Expedition kümmern, die ja erfolgreich offenbar zurückgekehrt ist. Ja, wir sind auch schon fast Level 3, nur ein Sieg. Oh, natürlich wenig. Okay. Wissensdurst. Wann geht's zu Basistraining? Ja, schön. Ja doch, ein paar Dinge fehlen noch. Naja, du mich auch reisen. So, was werden wir hier wohl alles erleben, Freunde? Fragen über Fragen. Okay, wir können über Wasser laufen. Das könnte sich eventuell bald ändern. Weil ihr seht, irgendwie da ist noch was und naja. Servus. Wird doch stecken. Danke für die Warnung. Bei eurer Figur. Ja, nee, ist klar. Ach mal das Wasser ablassen. Ja, warum auch nicht, wa? Schalter und Wasserläufe. Ja, toll. Kommen mir das ein. You don't think there are any alligators down there, do you? Nö, glaube ich eigentlich weniger. Da vorne ist was, wird aber kaum. Ja. Was ist denn das wohl für ein Viech, ey? Wo bist du? Da. Ich wollte gerade sagen, sicher mehrere, von daher sicher keine Bossmonster. Alle setzen sie ihre Arte ein. Cool, wurde das auch. Nicht schlecht, wa? Kannst du es auch, hä? Kannst du? Hör auf hier mit deiner Arte. Acen, willst du das aber auch mal? Du hast ja auch die Dinger voll. War schon. Du gehst mir auf den Sack, Alter. Naja. Weiß nicht, irgendwie etwas Besonderes, wenn man das sagen darf. So, da kommen wir natürlich auch schon weiter. Alles klar. Bams. Da komme ich einen Stockwerk runter. Alles klar. Merken wir. Was ist nur für einer? Rüstungspanzer. Kennen wir eigentlich auch aus Tales of Berseria? Aua. Ja. Ausgeswitcht. Ich hab dich ausgeswitcht, Mann. Wer hat Bock auf eine Switch, Mann? Ein bisschen zu früh, wa? Bis die Switch kommt, dauert es glaube ich von diesem Part her noch ein paar Tage. Ja, so nach einer Woche ungefähr. Ich meine, ich bin rausgewichen, wo ist mein Ding hin? Wo ist mein Seelenkettenpunkt? Egal. Für Acen fehlt noch einer. Okay. Dankeschön. So, da geht es aus dem Stockwerk runter. Alles klar. Wie sieht's hier aus? Das ist eine Sackgasse. Es ist eine Sackgasse. Zumindest eine optische. Was auch wirklich eine Sackgasse ist. Wir werden es, glaube ich, bald schon erleben. Mal hier gucken. Auch wieder die scheiß Viecher. Da geht es auch nur einmal runter, sonst ist da nichts. Okay. Offenbar noch 4 Untergeschosse. Alles klaro. Hier gibt es offenbar keine Monster. Vielleicht sind die bald die Monster, wer weiß das schon. So, kommen sie hier durch. Was war hier gut versteckt? Zerbrochenes Artefakt. Okay, dann aber da oben. Yes, Mann! Ja. Was soll man dazu sagen? Klar, man kann sie einsammeln, okay. Wirklich notwendig? Eher weniger. So, welche Tür nehme ich jetzt nach unten, obwohl eher welche Fallluke? Ich würde mal sagen in der Mitte. Mitte ist immer gut. Hallo. Vergiss es. Und rein da.
Hä? They're supposed to be protecting the people from demons, but there are demons right under their noses. Abbey security is certainly lacking here. The whole point of building those massive walls around the city is to keep people safe inside. But if there's a demon outbreak on the inside, those same walls will make it harder for everyone to escape. The palace covers a lot of ground, so there are tons of hiding places. It wouldn't be hard for a demon to slip in through the waterway. I'm sure the Abbey is aware of that. Perhaps it's a trap made to lure intruders in. What? They lure demons in and then ignore them? Something doesn't add up. I know, right? Vielleicht wissen sie, dass Welwe kommt und loggen sie deswegen für sie an. Also nicht nur zum Verschlingen, sondern einfach nur zum Aufhalten. Oder haben sie jetzt... Sie suchen hier eine quasi Welwe 2.0, die sie aber auch kontrollieren können. Naja, es erinnert mich gerade ein bisschen an, ja, ihre Zeit im Gefängnis halt, deswegen kam ich halt auf die Idee. Okay, schade. Ja, Mann, Rüssel zerbrochen. Cool, war. Ganz geil, Matiko. Na, wir kriegen jetzt noch genug Training. Mal gucken. Ja, eigentlich fehlt nur noch gut, ja, Laffyset natürlich auch noch. Ich denke mal 2 Kämpfe für Laffyset, 1 Kampf für Asen noch. Sind wir Level 15? Ich glaube 15 ist... Muss mal gucken. Ich denke mal, hier kommen wir wieder zurück, war. Also zurück, sprich wieder an die erste Etage. Genau, also der andere Weg, den man nehmen könnte, um hier hinzugelangen. Entschuldigung, zumindest vermute ich das mal. Ja, genau, hier kamen wir ja, Stadtzeit, das sind aber die 2 Wege, dann hier bei U3 wieder. Okay. Was? So. Der Dämon. Okay, cool. Dank des Lebens, dankeschön. Ja, der ist ja nett. Gut, wir wissen jetzt, dass er hier ist. Ich weiß nicht, gegen den Fighten. Gut, ich meine, er ist hier, aber das ist natürlich ein Gebiet, wo wir bereits hinkommen. Man kann es riskieren. Ich würde sagen, verarschen hier oder was? Überspeichern wir die Schnellspeicherdaten. Zum Glück bleiben die ja. Nicht wie zum Beispiel bei Fire Emblem Fates das Beispiel. Wenn du da Schnellspeicherdaten hast, einmal geladen, futsch sind sie. Ja, ist Level 19, okay. Natürlich, ist natürlich alle voll, wa? Ich wollte gerade sagen. Wir haben jetzt einfach eine mystische Arte bei ihm. Macht aber relativ viel Schaden, dafür, dass es ein Bossmonster sein soll. Habt ihr auch gesehen? So ein bisschen schnell nach unten gehe. Wenn man den Quatsch macht, das ist ein bisschen doof. Verändert Widerstand, okay. Hat doch ein paar Luftdinger. Ich sagen, aber doch. Das Vieh kann ändern, wa? Mittendrin kann es da was ändern, das finde ich nicht cool. Ja, was wäre Strategie hier, wa? Mein Laffyset teilt uns, okay. Autsch. Wir gehen ein bisschen die Punkte aus hier. Wir haben schon mal die Hälfte down. Was? Geostigma? Ach Mensch, Laffyset hätte schon mystisch Arte, das wäre so geil. Ah, geblockt. Kann du anlocken, ne? Geht natürlich schon. Alter, kann Laffyset ausweichen.
Ich war mitten in der Atem, so, willkommen, ausgewichen. Vielleicht kann ich es ja. Warte mal ganz kurz. Wenn man den Jump macht, ist eigentlich relativ offensichtlich. Okay, das war jetzt nicht offensichtlich. Au, au, au. Genau, das meinte ich. Au, au, au. Alter. Das ist ziemlich krass hier. Müssen wir kurz warten. So, nochmal ein Objekt einsetzen. Kuh, bitte noch bei uns. Aber bei allen wissen, bis sie ihre Dinge da voll haben. Das war knapp. My head! Love is it! Bloß irgendwie SK generieren können, das war geil. Noch schwächer Wind, wieso? Achso, Schutz macht er. Ja, bringt so nicht, da viel zu wenige Seelenketten. Au, au, au. Einfach K.O. gehen, wa? Vielleicht kriege ich dann ein bisschen mehr Punkte wieder. Ja, aus dem K.O. zurückkehren, wa? Könnte ja theoretisch sein, wenn du dann schaffst, die ganze Zeit Teil geht natürlich nicht. Birthday! Nee, ist nicht mein Birthday. So, jetzt wäre schon mal down. Ja, das heißt, ich kriege mit dem dritten Punkt da zurück. Nur die gleiche Schwäche, ja. Nur die gleiche. Ja, hat doch immer Damage gemacht, ja. Autsch, Alter! Das natürlich. Status, Krankheit, ja, ich kenne das, dankeschön. Mir wundern, wir haben jetzt einen Boss platt gemacht, haben wir Erfahrungspunkte gekriegt? Nö. Hä? Wenn wir das bis später platt machen? Ich hoffe nicht. Der ist mal richtig doof. So, wir haben ja genug Punkte davon, ne? Damit kann ich da ruhig geben. Gehalt sind wir eigentlich automatisch wieder. Sehr schön. Ja, also man sieht es, eigentlich unterlevelt. Trotzdem haben wir es relativ easy hingekriegt. Eben 0 Erfahrungspunkte. Das wurmt mich doch ein wenig. Da muss ja echt von oben kommen, damit es klappt. Okay. Hoffen wir, da ist nichts Wichtiges. Ich könnte eigentlich auf dem Rückweg nochmal hin, wenn ich natürlich dran denke. Was das immer sicher nicht tue. Na, scheiß drauf, komm. Und dann kein Bock drauf. Das war wieder das Wasser. War irgendwie naheliegend. So, natürlich aber für Eisen Level Up haben. Hier bin ich! Toll. Halt noch gut aus, Respekt! Damit hast du nicht gerechnet, na wie sieht's aus? Und down ist er, komm schon für den Seelpunkt noch haben, wo ist er? Schade. Nichts mehr gebracht, Ace Level Up. So. Jo. Eine Silbertruhe. Vielen Dank.
für die Blumen. Lalalala. Aber auch hier, es erinnert mich wieder mal so. Ich glaube sogar, es war einer der ersten Tempel, war? Dann war es nicht sogar der Tempel da am Himmel oben in Tales of Cestiria? Das sah genau gleich aus. Ah gut, natürlich der unter der Damenstadt, logisch auch gleich aus. through here while it's still nighttime. The perfect place for prognostication. Eeny, teeny, spiny crow. Which way shall we go? Mogiloo. Oh, verily the icy glare of death. Boy, which way do you think is best? There must be a way up somewhere. Let's find it. Ach ja, Love ist, wer ist Hohepriester Gideon? Why so glum, Velvet? The thought of killing a man weighing heavy even on your own damaged conscience. Not especially. But I wonder how you remain so flippant about it. Hey, I'm not here to murder anyone. I'm just tagging along in search of my traitor. Do we have to kill him? Can't we just make him stop this nectar business? I don't think he'd listen to us. Huh? Word in the taverns is that this high priest is a real shady character. The Abbey and their religion are popular now, but 3 years ago, no one had heard of them. High Priest Gideon was the one who led the church through those dark days. But once Malachim became visible to the general public, and they learned how effective Moloch arts were against demons, that all changed. Humans are such fools, only believing what they can see with their own eyes. And once the church had attained popular support, a nasty power struggle swept through the ranks. Many vied for the mantle of High Priest. Charlatans, power-hungry converts, but they all faded away. They left the church? No, they all met their maker. Some from disease, others from accidents. And in the end, Gideon became High Priest. He may be the head of the church, but the people clamor for Shepherd Artorius. That's gotta sting. Either way, if we're to face him, he might have some tricks up his sleeve. We'll need to keep our eyes open. It doesn't matter who he is. We just do our job. Ja, wie du meinst. Wir einfach nur unseren Job tun. Scheißegal, worum es geht. 65 Cuts. Da ist eine Katz gefunden. Normal für die Katz. Wie gewohnt. Nee, ich krieg die schon, Nö. Heute nicht, mein Kleiner. Du. So, ansonsten macht das Ganze noch langsam, aber sicher eine Gattung. Ah, sehr schön. Gehen wir mal da noch ein Stück weiter runter, war genau, sind wir bereits U4 und dann U5 und bereits vermutlich wieder irgendwie eine Treppe nach oben ist, schätze ich mal. Und zumindest anbieten und dann, tja, da ist eine gute Frage. Ah, jetzt auch nach oben. Achso, Stadtseite, U3, Villenseite und dann nochmal U1, okay. Jo. Eigentlich soweit logisch, wa? Das heißt, ziemlich sicher, nächste Folge, naja, ein großes Final Shutdown und so. Hä? Ich wollte gerade sagen, können die sich mitnehmen. Müsste doch gehen. Zack. Was ich noch lernen muss, ist da die Seelenkette irgendwie besser wieder zu spawnen. Das muss ja besser gehen. Kommen wir wieder runter. Also sprich wieder zu regenerieren, wa? Ich weiß, automatisches Ausweichen und so, generiere wieder eins, aber er hat nicht so eine Master of Disaster drin und das... Alter! Bin ich erschrocken! Ja, kommt her. Alter, habe ich einen Schreck gekriegt. So. Dann kümmern wir uns mal um die nächsten.
Ich mach so weiter, den ganzen Tag immer heiter. Es ist mir egal, denn ich hau euch alle nieder. Immer wieder. So, ich habe genug Punkte von dem her. Dann kann ich mich richtig schön auslassen und Velvet kann fressen, bis der Arzt kommt. Oder auch nicht mehr. Das war ein Fehler, Kumpel. Ist ja alles aushalten, wa? Oh, es sind trotzdem noch viele, aber ich habe ja Seelenpunkte alle voll. Seelenkette. Punkte, wa? Ich habe euch doch alle zum Fressen gern. Ich weiß, ich habe wieder genug Punkte für die mystische Arte. Ich würde doch gerne lieber ein bisschen absparen. Dann kann ich noch... Ja, hier meine Kralle spawnen kann. Echt viele hier, oder? Tschüss, Mann. Da müssen letztens sein. Jo. Das gibt doch massige Erfahrungspunkte, Freunde. Das ist geil. Ich find's steil. So. Wieder hoch. Blub, blub, blub. Dann sind wir wieder hier, wo wir auch hin wollten. Und würde sagen, in der nächsten Folge dann gehen wir Richtung Villa. Sieht zwar alles gut aus, aber... Naja, man weiß ja nicht, was da alles kommen mag. Und deswegen... Seid gewappnet, Freunde, da hier bei Tales of Berseria. Wir sind alle Level 15. Sieht zwar ganz gut aus. Aber trotzdem, wann kommt mal Magilo ins Team, wa? Der irgendwie, ja, könnte sich schon langsam ein bisschen blicken lassen, finde ich. Naja, bis dahin, ciao zusammen.